Hexenschloss. Eine Meile. Ich würde umkehren, wenn ich du wäre. Na endlich! Jetzt ist das Mädchen da, wo ich es haben wollte. Und Tom und Jerry auch. Führ deine Armee in den Hexenwald und bring mir das Mädchen, ihren Hund und auf jeden Fall die Katze und die Maus. Jetzt flieg! Flieg! Ja, was haben sie denn mit dir gemacht? Sie haben mir die Beine abgerissen, die liegen jetzt da. Dann haben sie mir die Brust ausgeräumt, die liegt jetzt dort. Viel ist von dir nicht übrig. Sie haben ihm wirklich das ganze Stroh rausgerissen. Sie haben Dorothee und Toto und Tom und Jerry geschnappt. Wir müssen ihnen hinterher. Ein schöner kleiner Hund. Oh, Toto. Und du, mein Kind. Was für ein unerwartetes Vergnügen. Es ist nett von dir, mich in meiner Einsamkeit zu besuchen. Gib mir sofort die roten Schuhe, sonst fliegt dein Hund in den Fluss. Bitte nicht. Sie können die Schuhe haben. Oh, du bist ein braves Mädchen. Das habe ich mir gleich gedacht. Das hatte ich ganz vergessen. Du wirst die Schuhe niemals herunterbekommen, solange du lebst. Aber nicht darum sorge ich mich. Die Art nur überlege ich. Diese Dinge müssen geschickt angefasst werden. Sonst schwindet der Zauber. Lauf, Toto, lauf! Komm in den Dummkopf! Siehst du das? Das zeigt, wie lange du noch zu leben hast. Das ist nicht lange, mein Täubchen. Wie wär's mit einer Runde Baseball, Jerry? Um die beiden geschehen. Und um dich werde ich mich kümmern, sobald der Sand durchgelaufen ist. Ah!